Ich bin ein Stern. Ich bin ein Stern am Firmament, der die Welt betrachtet, die Welt verachtet und in der eigenen Glut verbrennt. Ich bin das Meer, das nächstens stürmt, das klagende Meer, das Opfer schwer zu alten Sünden neue tümt. Ich bin von eurer Welt verbannt, vom Stolz erzogen, vom Stolz belogen. Ich bin der König ohne Land. Ich bin die stumme Leidenschaft, im Haus ohne Herd, im Krieg ohne Schwert und krank an meiner eigenen Kraft. Jugendflucht. Der müde Sommer senkt das Haupt und schaut sein falbes Bild im See. Ich wandle müde und bestaubt im Schatten der Allee. Durch Pappeln geht ein zager Wind, der Himmel hinter mir ist rot, und vor mir Abendängste sind und Dämmerung und Tod. Ich wandle müde und bestaubt, und hinter mir bleibt Sögen stehen, die Jugend neigt das schöne Haupt und will nicht füde mit mir gehen. In der Nacht. An dem Gedanken bin ich oft erwacht, dass jetzt ein Schiff geht durch die kühle Nacht und Meere sucht, und nach Gestaden fährt, nach denen heiße Sehnsucht mich verzehrt. Dass jetzt an Orte, die kein Seemann kennt, ein rotes Nordlicht ungesehen brennt. Dass jetzt eine schöne fremde Frauenarm sich Liebe suchen presst in Kissen weiß und warm. Dass eine, der zum Freund mir war bestimmt, jetzt fern im Meer ein dunkles Ende nimmt. Dass meine Mutter, die mich nimmer kennt, vielleicht im Schlaf jetzt meinen Namen nennt. Im Nebel. Seltsam im Nebel zu wandern, einsam ist jeder Busch und Stein. Kein Baum sieht den andern, jeder ist allein. Voll von Freunden war mir die Welt, als noch mein Leben Licht war. Nun, da der Nebel fällt, ist keiner mehr sichtbar. Wahrlich, keiner ist weise, der nicht das Dunkel kennt, das unentrinnbar und leise von allen ihn trennt. Seltsam im Nebel zu wandern, Leben ist einsam sein. Kein Mensch kennt den andern, jeder ist allein. Nacht. Ich habe meine Kerze ausgelöscht. Zum offenen Fenster strömt die Nacht herein. Umarmt mich sanft und lässt mich ihren Freund und ihren Bruder sein. Wir beide sind am selben Heimweg krank. Wir senden ahnungsvolle Träume aus und reden flüsternd von der alten Zeit in unseres Vaters Haus. Aufwanderung. Sei nicht traurig. Bald ist es Nacht. Da sehen wir über dem bleichen Land den kühlen Mond, wie er heimlich lacht, und ruhen Hand in Hand. Sei nicht traurig. Bald kommt die Zeit, da haben wir Ruhe.
unsere Kreuzlein stehen am hellen Straßenrande zu zweit. Und es regnet und schneit. Und die Winde kommen und gehen. Im Grase liegend. Ist dies nun alles Blumengaukelspiel und Farbenflaum der lichten Sommerwiese, zartblau gespannter Himmel Bienensang? Ist dies nun alles eines Gottes stöhnende Traum, Schrei unbewusster Kräfte nach Erlösung, des Berges ferne Linie, die schön und kühn in blauem Rut? Ist denn auch sie nur Krampf, nur wilde Spannung gärende Natur, nur Weh, nur Qual, nur sinnlos tastende, nie rastende, nie selige Bewegung? Ach nein, verlass mich, du unholde Traum vom Leid der Welt, dich wiegt ein Vogelruf, ein Windhauch auf, der mir die Stirn mit Schmächen kühlt. Verlass mich, du uraltes Menschenweh, mag alles Qual, mag alles Leid und Schatten sein, doch diese eine süße Sonnenstunde nicht, und nicht der Duft vom roten Klee, und nicht das tiefe, zarte Wohlgefühl in meiner Seele.